Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hallo alle, ich bin Nadira Widianto von Klasse N. Ich möchte Ihnen eine Präsentation über Leben in der Wohngemeinschaft versus in der eigenen Wohnung präsentieren. Ich spreche über folgende Punkte. Da sind, was ist Wohngemeinschaft? 2. Leben in der Wohngemeinschaft und in der eigenen Wohnung in Deutschland und Indonesien. 3. Vor- und Nachteile des Wohnens in einer Wohngemeinschaft und in einer eigenen Wohnung. 4. Wollen Sie in der Wohngemeinschaft oder in der eigenen Wohnung leben? Als Wohngemeinschaft oder WG bezeichnet man eine Wohngemeinschaft, in der sich mehrere Mieter eine Wohnung teilen. Jeder Mieter bekommt ein eigenes Zimmer. Gemeinschaftsräume wie Bad, Küche und Wohnzimmer werden gemeinschaftlich genutzt. Manchmal gibt es eine WG-Option im Hostel. Diejenigen, die in einer Wohngemeinschaft leben, teilen sich die Miete und andere Dinge. Wohnen die Deutschen viel in WGs oder in der eigenen Wohnung? Die Daten zeigen unterschiedliche Ergebnisse basierend auf mehreren Kategorien, wie zum Beispiel Alter oder Beruf. Im Jahr 2011 lebten 15,9 Millionen Menschen allein. Das sind 20% der über 18-Jährigen. Die meisten Alleinlebenden haben meist keinen besonders dringenden Grund und entscheiden sich einfach dafür. Sie entscheiden sich normalerweise dafür, alleine zu leben, weil sie genug Geld haben, Privatsphäre brauchen oder tatsächlich alt genug sind. Es ist ersichtlich, dass alleinstehende Frauen über 65 Jahren den größten Anteil in der eigenen Wohnung lebenden Personen stellen. Es sind mehr als 4 Millionen Frauen. Dann Männer zwischen 35 oder 64 Jahren. Es gibt 3,8 Millionen Männer mittleren Alters, die allein leben und mehr als die Hälfte hat nie geheiratet. In den großen Universitätsstädten Deutschlands gibt es viele günstige WG-Zimmer. Viele junge Leute versuchen vor und während des Studiums eine WG zu finden. Raus aus dem Hotel Mama und ins eigene Leben ist für viele Abiturienten und Studienanfänger eine Selbstverständlichkeit. Mehr als 37% aller Studierenden in Deutschland leben in Wohngemeinschaften. Insgesamt gibt es in Deutschland über 1,5 Millionen Wohngemeinschaften. Meistens entscheiden sie sich für eine Wohngemeinschaft, um Miete zu sparen, oder sie wollen einfach nur Freunde zum Wohnen haben. In Deutschland kostet das Alleinwohnen wie eine Wohnung ziemlich viel, wenn Sie eine Wohnung zu einem günstigen Preis bekommen, erhalten Sie normalerweise eine kleine Wohnung. Aus diesem Grund sind Wohngemeinschaften bei Studenten sehr beliebt, da sie hier günstig wohnen können. Ähnlich wie in Deutschland sind auch in Indonesien selbst vor allem Studenten Wohngemeinschaft wie Wohngemeinschaften sehr beliebt. Manchmal bilden sie kleine Gruppen, um Gemeinschaft eine Wohnung zu mieten. Darüber hinaus gibt es auch eine Wohnung, in der Sie ein Zimmer in einem Haus oder Gebäude mieten. Die Variationen variieren. Manche bieten ein Bad zu einer Küche zur Mitbenutzung, aber es gibt auch diejenigen, die es nicht bereitstellen und nur ein Badezimmer in jedem Zimmer bereitstellen. Dadurch sparen sie ihre täglichen Ausgaben. Der Unterschied zwischen Indonesien und Deutschland selbst zeigt sich aber auch in ihrem Wunsch nach einer eigenen Wohnung haben. Die meisten Menschen, die in ihren eigenen vier Wänden leben, sind in der Regel diejenigen, die viel Geld haben. Sie werden ihre eigenen Wohnräume für ihre Privatsphäre leben. Wer noch wirtschaftliche Probleme oder andere Gründe hat, aber nicht in einer WG leben möchte, bleibt in Hotel Mama, bis sie bereit ist, allein zu leben. Wir können uns dann entscheiden, in einer eigenen Wohnung zu leben und in der Wohngemeinschaft zu leben. Zunächst erkläre ich Ihnen die Vor- und Nachteile des Wohnens in einer eigenen Wohnung und einer Wohngemeinschaft.
Hier sind die Vorteile, wenn Sie in Ihrem eigenen Wohnung leben. 1. Sie können Ihre eigene Privatsphäre haben. 2. Sie können Ihre eigene Hygiene verwalten. 3. Sie können den Frieden haben, den Sie wollen. 4. Ihr Internetnetzwerk wird nur Ihnen gehören. Neben den Vorteilen, wenn Sie in einer eigenen Wohnung wohnen, hat das Wohnen in einer Wohngemeinschaft auch einige Vorteile. 1. Sie werden Einheimische als Freunde haben, die mit Ihnen leben. 2. Aufgrund des größeren Raums können Sie auch eine schöne Küche oder ein Wohnzimmer haben. 3. Sie können die Miete auf den täglichen Bedarf aufteilen und weniger ausgeben. 4. Probleme können gemeinsam gelöst werden. Hinter den Vorteilen stehen einige Nachteile. Wenn Sie in einer eigenen Wohnung wohnen oder in einer Entschuldigung, wenn Sie in einer eigenen Wohnung leben oder in einer Wohngemeinschaft leben, einige der Nachteile, wenn Sie in einer eigenen Wohnung leben, sind: 1. Wenn Sie nicht viel Geld haben, bekommen Sie eine kleine Wohnung. Dies kann Ihre Bewegungsfreiheit oder Ihre Aktivitäten mit anderen Personen in Ihrer Wohnung einschränken. 2. Sie müssen nach draußen gehen, wo Sie leben, um Freunde zu treffen. 3. Sie tragen alles selbst, von den Ausgaben bis zu Problemen am Wohnort. Dann gibt es nach den Nachteilen, wenn Sie in einer Wohngemeinschaft leben. 1. Sie können vielleicht nicht den Frieden haben, den Sie sich wünschen. 2. Das Internet wird oft beschäftigt sein, weil es von vielen Menschen genug wird. 3. Nicht jeder wird wahrscheinlich die gleichen sauberen Gewohnheiten haben. 4. Das Zusammenleben mit anderen Menschen kann zu einigen Auseinandersetzungen führen. Für viele Studenten ist der Start ins Studienleben zunächst in einem Zimmer in der WG oder einem Wohnheim. Aber das ist auch nicht schlimm, denn beides kann toll sein und ist ein großer Schritt in Richtung Selbstständigkeit. Beide Wohnorte machen sie auch unabhängig. Natürlich müssen Sie auch einige Dinge wissen, wie zum Beispiel, wie Sie Ihr Zuhause sauber halten und wie man Kleidung wascht. Für die Einstellung müssen Sie auch eine gute Einstellung und Zusammenarbeiten haben. Für mich selbst entscheide ich mich immer noch für eine Wohngemeinschaft, weil ich damit Kosten sparen kann und eine gute Wohnung habe. Aber wenn ich später mehr Geld habe, werde ich mich dafür entscheiden, in meiner eigenen Wohnung zu wohnen, weil meine eigene Privatsphäre haben kann und ich auch ruhige Dinge bevorzuge. Wenn Sie also in einer eigenen Wohnung oder WG wohnen möchten, müssen Sie sich letztendlich um die Wohnung kümmern und sich um Ihr Hab und Gut kümmern. Die Frage ist nur, ob du alleine leben und machen willst, was du willst, oder mit anderen Menschen, die ihr Leben zeigen und manchmal interessante neue Perspektiven bieten. Es ist ihre eigene Entscheidung. Das ist alles von mir. Es tut mir leid, wenn ich Fehler habe. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Guten Morgen, mein Name ist Abla Tarisa Ardana. Bei dieser Gelegenheit möchte ich eine Präsentation zum Thema Fußball präsentieren. Ich spreche über folgende Punkte. 1. Wie ist Fußball in Deutschland? 2. Wie ist bei uns in Indonesien? Fußball ist ein beliebter Sport, der von vielen Menschen geliebt wird. Fußball ist in verschiedenen Kreisen von Kindern bis zu Erwachsenen beliebt. Fußball wird mit 3,5 Milliarden Zuschauern weltweit als Königssport bezeichnet. Fußball wird auch oft als Verstärker des Nationalismus bezeichnet. Mein erster Punkt. Wie ist Fußball in Deutschland? Die beliebteste Sportart in Deutschland ist Fußball. Deutschland ist international eine
der erfolgreichsten Fußballnationen der Welt. Die deutsche Fußballnationalmannschaft hat 4 FIFA-Weltmeisterschaften und 3 UEFA-Europameisterschaften gewonnen. Außerdem wurde der deutsche Frauenfußball Weltmeister. Damit ist Deutschland das einzige Land, das die Frauenweltmeisterschaft gewonnen hat. Deutscher Fußballbund ist die nationale Sportorganisation, die alle Fußballaktivitäten mit 6,6 Millionen Mitgliedern regelt, die in mehr als 26.000 Fußballvereinen organisiert sind. Es gibt ein Ligasystem mit Fußball-Bundesliga und zweiten Fußball-Bundesliga. Der Sieger der Fußball-Bundesliga wird zum Meister des deutschen Fußballs gekrönt. Die Bundesliga ist eine professionelle Fußballliga in Deutschland. Diese Liga ist die höchste Spielklasse im Fußballligasystem in Deutschland. Seit Gründung der Bundesliga haben 51 Vereine teilgenommen. Der FC Bayern München hat mit 31 Titeln die meisten Bundesliga-Titel gewonnen. Der FC Bayern ist ein Fußballverein aus München, Bayern. Mit 31 nationalen Titeln und 20 nationalen Pokalsiegen gilt der Verein als der erfolgreichste Verein in der Geschichte des deutschen Fußballs. Nicht nur in Deutschland wird dieser Verein von Fußballfans auf der ganzen Welt geliebt. Fußballfans in Deutschland haben einen hohen Nationalismus. Deutschland versucht durch seine lange Fußballgeschichte und die Erfolge der deutschen Nationalmannschaft auf internationaler Bühne ein neues Bild des Nationalismus zu formen. Damit komme ich zum zweiten Punkt. Wie ist bei uns in Indonesien? Die beliebteste Sportart in Indonesien ist Fußball. Die indonesische Fußballliga entstand 1930 während der holländischen Kolonialzeit. Der nationale Dachverband für Fußball in Indonesien ist PSSI. Vor der Gründung von PSSI gab es in Indonesien bereits einen Niederländisch-Indischen Fußballbund oder NIVB, der während der niederländischen Kolonialzeit gegründet wurde. Auf internationaler Ebene qualifizierte sich Indonesien als erstes asiatisches Team für die FIFA-Fußball-Weltmeisterschaft 1938. Auf kontinentaler Ebene gewann Indonesien eine Bronzemedaille im Männerfußball bei den Asienspielen 1958. Im 1996 nahm Indonesien erneut am AFC Asian Cup teil. Indonesien hat eine Frauenfußballmannschaft. Das Team wurde Garuda Pertiwi genannt. Im 1979 gewann die indonesische Frauenfußballmannschaft. Danach gewann die indonesische Frauenfußballmannschaft 2 Vizeplatzierungen bei den ASEAN Frauenmeisterschaften 1982 und 1985. Ein Jahr später konnten sie beim Asienpokal den 4. Platz erreichen. Seit 1994 ist die Liga Indonesien ein Liga-Wettbewerb mit Spielen zwischen Fußballvereinen, die von PSSI verwaltet werden. Die Struktur der indonesischen Liga ist in 3 unterteilt, nämlich Liga 1, Liga 2 und Liga 3. Im 2017 endete der höchste professionelle Fußballwettbewerb in Indonesien, die
Indonesische Superliga seinen Namen in Liga 1. Der erfolgreichste Fußballverein in Liga 1 war Persipura Jayapura mit 5 gewonnenen Titeln. Der beliebteste Fußballverein in Indonesia ist Persib Bandung. Persib Bandung hat die meisten Fans in Indonesia. Der Verein gewann auch verschiedene Turniere, darunter 2015 den Presidents Cup. In Indonesia entstand der Fußball aus einem Gefühl des Nationalismus. Obwohl aus vielen Orten geboren, verwenden indonesische Fußballmannschaften immer das Wort Indonesien in ihren Namen, um zu beweisen, dass diese Mannschaften alle Teil Indonesiens sind. Zum Schluss möchte ich noch einmal sagen, dass Fußball ein beliebter Sport ist, der von verschiedenen Wirtschaftsgruppen und Altersgruppen bevorzugt wird. Fußball ist auch ein Beweis für den Nationalismus jedes Landes. Das ist alles von mir. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guten Tag, mein Name ist Amelia Kurniawati von Klasse M und ich begrüße Sie heute zur meiner Präsentation. Das Thema meiner Präsentation ist Wohnen auf dem Land versus Wohnen in der Stadt. Meine Präsentation besteht aus folgenden Teilen. Zuerst möchte ich über die Situation in Deutschland sprechen. Danach beschreibe ich die Situation in meinem Heimatland. Und dann möchte ich über meine persönlichen Erfahrungen sprechen. Zum Schluss sage ich meine Meinung und beende die Präsentation. Dieses Thema ist sehr interessant. Viele Menschen müssen sich entscheiden, wo sie leben möchten. 77% der Menschen in Deutschland leben in Städten. Nur 15% in Dörfern mit weniger als 5000 Einwohnern. In Deutschland ist die ländliche Bevölkerung überwiegend älter. Das liegt daran, dass die meisten älteren Menschen einen ruhigen und gesunden Ort brauchen. Aber die Jugendlichen wollen nicht mehr auf dem Land leben, weil sie da keine guten Arbeitsplätze und kein gutes Studium finden. Aber das Leben auf dem Land oder in einer Stadt hängt von persönlichen Vorlieben ab. Also werde ich hier über die Vor- und Nachteile des Lebens in einer Stadt in Deutschland erklären. Und ich werde auch die Vor- und Nachteile des Dorflebens in Deutschland erklären. Vorteile von Leben in der Stadt sind, in der Stadt gibt es viele Bildungsmöglichkeiten. Zum Beispiel es gibt viele Schulen, Universitäten und Fachhochschulen. In einer Stadt ist auch die Verkehrsanbindung sehr gut. Man hat Busse, S-Bahn, Straßenbahn und so weiter. Man findet in einer Stadt auch ein großes Kulturangebot. Man kann Filme sehen, Theater und so weiter. In der Stadt gibt es auch mehr Karrieremöglichkeiten. Wenn man in der Stadt wohnt, hat man meistens auch Büro in der Nähe. Und man muss auch nicht jedes Mal längere Wege fahren. Es gibt auch viele Einkaufsmöglichkeiten in einer Stadt. Und Nachteile von Leben in der Stadt sind, in der Stadt gibt es Umweltverschmutzung. Das heißt, die Luft ist verschmutzt und nicht sauber. Weil in einer Stadt viele Menschen wohnen, sind die Wohnungen teuer. Es gibt auch viel Kriminalität, deshalb ist es nicht immer sicher. Und Vorteile von Leben auf dem Land sind, auf dem Land gibt es meistens mehr Platz für die Kinder. Die Miete für Wohnungen und Häuser ist nicht sehr teuer. So, der Wohnraum ist billiger. Auf dem Land ist die Luft frisch und es ist ruhig. Man findet nicht so viele Baustellen und nicht so viele Staus wie in der Stadt. An Landleben ist es positiv, dass man frisches Obst und Gemüse bekommen kann. Und Nachteile von Leben auf dem Land sind, auf dem Land findet man kein öffentliches Verkehr.
meisten macht man alles mit dem eigenen Auto. Man findet manchmal keine guten Schulen. Deshalb müssen die Kinder vielleicht sehr lange fahren. Leider gibt es auf dem Land wenige Kulturangebot. Die Situation in Indonesien. Jetzt würde ich gerne über die Situation in meinem Heimatland sprechen. In Indonesien wohnen am liebsten die Menschen in der Stadt. Und gibt es so viele Leute, die täglich zur Stadt aus Land für Studium oder Job fahren. Auf dem Land arbeiten die meisten Menschen als Bauern. Es gibt nicht viele Arbeitsmöglichkeiten. Wir wissen, dass in dieser digitalen Ära Internetservice sehr wichtig ist. In Indonesien, Sie können einen besseren Internetservice in der Stadt bekommen. Und Vorteile von Leben in der Stadt sind, in der Stadt gibt es viele Einkaufsmöglichkeiten. Es gibt viele Supermärkte und Kaufhäuser. Die Jugendlichen können ihre Freizeit interessant verbringen, weil es so viele Freizeitangebote gibt. Die Wege zur Arbeit oder zur Universität sind kürzer. Es gibt viele Verkehrsmittel, die Stadt hat ein wunderschönes Nachleben. Und es gibt viele Arbeitsmöglichkeiten. Alle Fabriken und große Unternehmen befinden sich in Städten. Es gibt bessere Krankenhäuser und medizinische Einrichtungen in der Stadt. Und Nachteile von Leben in der Stadt sind, das Leben in der Stadt ist nicht ruhig. Es gibt immer so viel Stau und Luftverschmutzung. Die Natur ist nicht so schön wie auf dem Land. Und das Leben in der Stadt ist teuer. Das Leben in der Stadt ist schnell. Es erhöht Stress und ist nicht gut für die Gesundheit. Und Vorteile von Leben auf dem Land sind, auf dem Land ist die Luft frisch und es ist ruhig. Man findet, man findet nicht so viele Staus wie in der Stadt. Und wenig Menschen, sympathische und gastfreundliche Menschen. Das Leben ist billiger und es gibt viele Bäume. Nachteile von Leben auf dem Land sind, in ländlichen Gebieten sind die Menschen auf private Fahrzeuge wie Motorräder benutzen, da es nicht viele öffentliche Verkehrsmittel gibt. In Indonesien fahren auch viele Schulkinder ohne Führerschein weiterhin mit dem Motorrad zur Schule. Es gibt keine Theater, Museen, Kinos und so weiter. Es ist vielleicht langweilig für junge Leute. Und ich möchte über meine persönlichen Erfahrungen zu diesem Thema sprechen. Ich wohne mit meinen Eltern auf dem Land. Das Leben auf dem Land ist für mich langweilig. Normalerweise gehe ich in die Stadt, um mir einen Film im Kino anzusehen. Aber ich bin froh, weil es keine Staus gibt und die Luft sauber ist. Zum Schluss möchte ich meine Meinung sagen. Ich denke, wenn jemand einen ruhigen Ort macht, kein Problem mit einem privaten Fahrzeug reisen zu müssen, ist das Land der richtige Ort zum Leben. Aber wenn man einen guten Job oder eine gute Schule finden möchte, ist die Stadt eine gute Option. Damit bin ich am Ende meines Vortrags. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hallo, guten Tag alle. Mein Name ist Hairunisa Rizky Rupianti. Heute mache ich eine Präsentation zum Thema Lernmethode Einzel versus Gruppenlernen. In dieser Präsentation spreche ich über die folgenden Punkte. Nummer 1, Definition von Einzel- und Gruppenlernmethoden. Und Nummer 2, die Vorteile und Nachteile von Einzel- und Gruppenlernen. Und Nummer 3, Einzel- und Gruppenlernmethoden in Deutschland und Indonesien. Und Nummer 4, was ist effektiver, Einzel- oder Gruppenlernmethoden? Einzel- und Gruppenlernen sind zwei Methoden, die Studenten im Lernprozess immer anwenden. Es gibt Zeiten, in denen die Studenten individuell lernen müssen, und es gibt Zeiten, in denen Studenten in Gruppen lernen.
Jetzt komme ich zum ersten Punkt, Definition von Einzel- und Gruppenlernmethoden. Einzellernen ist eine individuelle Lernmethode. Die Studenten lernen wirklich und erledigen die Aufgabe selbst, beginnen mit dem Lesen, Analysieren und Lösen von Problemen. Während Gruppenlernen eine Methode ist, bei der mehrere Studenten zusammenkommen, um gemeinsam zu diskutieren. Jede Lernmethode hat ihre eigenen Vorteile und Nachteile. Damit komme ich zum zweiten Punkt. Die Vorteile von Einzellernen sind 1. Flexibler. Die Studenten haben die Freiheit, alles zu lernen, jederzeit, überall und auf jede Art und Weise. Nummer 2. Einzellernen kann die Intelligenz der Studenten trainieren. Nummer 3. Einzellernen hilft den Studenten, sich auf das Lernen zu konzentrieren. Die Studenten können auch effektivere Studienpläne erstellen. Und die Nachteile von Einzellernen sind 1. Es gibt keinen Austauschprozess mit anderen. Und Nummer 2, es gibt Ablenkungen während des Lernens, zum Beispiel Benachrichtigungen von Handys oder Anrufen von Eltern und so weiter. Und was sind dann die Vorteile und Nachteile von Gruppenlernen? Die Vorteile sind 1. Die Studienzeit ist eingeplant. So können die Studenten die Studienzeit nicht hinauszögern. Und Nummer 2, Gruppenlernen kann Meinungen austauschen. Und Nummer 3, Gruppenlernen kann die Fähigkeit der Studenten entwickeln, zu studieren, zu debattieren und zu organisieren. Dann sind die Nachteile von Gruppenlernen. 1. Gruppenmitglieder tun oft andere Aktivitäten, die nichts mit dem Lernen zu tun haben, wie zum Beispiel Tratschen oder Handyspielen. Und Nummer 2, manchmal gibt es Mitglieder, die egoistisch sind und möchten, dass ihre Meinung als richtig angesehen wird. Und Nummer 3, manchmal gibt es ein Mitglied, das nicht arbeiten möchte. Und jetzt komme ich zum dritten Punkt, Einzel- und Gruppenlernmethoden in Deutschland und Indonesien. Meiner Meinung nach unterscheiden sich die Lernmethoden in Deutschland und Indonesien gar nicht so sehr. Wenn die Aufgaben relativ einfach sind und Antworten aus der persönlichen Perspektive der Studenten erfordern oder es sich um Prüfungsmaterial handelt, sollten die Studenten einzeln lernen. Aber wenn die Aufgabe eine tiefere Analyse, ein Projekt oder eine Diskussion erfordert, müssen die Studenten in Gruppe lernen. In Deutschland lernen die Studenten gerne individuell. Es bezieht sich auf die Persönlichkeit der Deutschen, die eher individualistisch sind. Die Studenten lernen selbstständig, damit sie sich besser konzentrieren können und ihre Aufgaben schnell erledigen können. Normalerweise wird Gruppenlernen durchgeführt, wenn die Studenten ein Projekt erstellen müssen oder für praktische Zwecke. So wie in Indonesien. Meiner persönlichen Erfahrung nach lernen jedoch viele Studenten in Indonesien gerne in Gruppen. Die Gründe sind, dass die Aufgaben schnell erledigt werden können und sie zusammenspielen können. Trotzdem gibt es auch viele indonesische Studenten, die lieber alleine studieren. Zum Beispiel bin ich. Ich lerne lieber alleine, damit ich mich besser konzentrieren kann. Beim Lernen muss ich an einem ruhigen Ort sein und nicht viele Leute. Wenn mir langweilig ist, kann ich die Musik einschalten.
Und jetzt komme ich zum letzten Punkt sowie zum Schluss meiner Präsentation. Meiner Meinung nach sind Einzel- und Gruppenlernmethoden gleich gut, weil beide ihre eigenen Vorteile haben. Die Studenten müssen beides tun, um sich in allen Lernsituationen anzupassen. Einzellernen ist gut, um Intelligenz und kritisches Denken zu üben, während Gruppenlernen sehr gut zum Üben von Diskussions- und Sozialisierungsfähigkeiten ist. Ob die Methode effektiv ist oder nicht, es hängt von der Persönlichkeit und den Lerntechniken der Studenten selbst ab. Jeder Student hat seine eigene Art zu lernen. Manche Studenten lieber alleine zu lernen und ihre eigenen Studienpläne zu erstellen. Eigene andere Studenten lieber in Gruppen zu lernen und Aufgaben zu teilen. Beide können gleich effektiv sein. Das ist alles von mir. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hallo liebe Leute, ich bin Lenke Saxena. Ich möchte eine Präsentation über soziales Engagement präsentieren. Ich spreche über 3 folgende Punkte. 1. Was bedeutet soziales Engagement? 2. Seniorenhilfe, Hospizdienst in Deutschland. 3. Zustand älterer Menschen in Indonesien. Hauptteil geradezu, was bedeutet soziales Engagement? Das soziales Engagement beschreibt, wie auch die ehrenamtliche Tätigkeit, das Ausüben von Handlungen zu einem wohltätigen Zweck. Im Gegensatz zur ehrenamtlichen Tätigkeit oder der Freiwilligenarbeit kann das soziale Engagement allerdings mittels Geldspenden unterstützt werden. Meist wird jedoch das Geld sowie die aufgewendete Zeit in ein jeweiliges Projekt investiert. In Deutschland, wir, das Deutsche Ehrenamt, unterstützen nicht nur Vereine, Verbände und ihre Vorstände, sondern setzen uns auch für unsere eigenen Herzensprojekte ein. Daher haben wir uns entschieden, die Projekte Familienstärkung in Deutschland, unsere Partners SOS Kinderdorf E.V. und kranken Menschen ein Lachen schenken, unsere Partners Klinik Clowns E.V. zu unterstützen. Notlinden und Lachen schenken, das sind unsere Prägensprojekte. Seniorenhilfe und Hospizdienst. Die Würde des Menschen ist untanzbar, und zwar vom Beginn des Lebens bis zum Ende. Ambulante Pflegedienste, Seniorenhilfeeinrichtungen und im speziellen Palliativ- und Hospizdienste begleiten Sterbende sowie ihre Angehörigen auf dem letzten Weg. Das Ehrenamt ist auch in diesem Bereich nicht wegzudenken. Auch wenn nicht jeder gleichmäßig dafür gemacht ist. Denn regelmäßig so intensiv mit dem Thema Tod und Sterben konfrontiert zu sein, ist keine leichte Aufgabe. Doch auch hier gilt, helfen kann man auf so vielen Wegen. Wo bekomme ich Informationen? Wer mehr über die Hospizarbeit im Allgemeinen wissen möchte, kann sich zunächst beim Deutschen Hospiz- und Palliativverband E.V. Engelband informieren. Zudem verfügt mittlerweile fast jeder Landkreis über einen ambulanten Hospizdienst oder sogar ein Stationenhospiz, wo Sie sich direkt für eine ehrenamtliche Tätigkeit melden können. Wie kann ich mich sozial engagieren? Aktive Hospizarbeit ehrenamtlich im Bereich der Hospizarbeit tätig zu sein
bedeuten. Zwei kranken und werdenden Menschen Zeit zu schenken, ihre Wünsche und Bedürfnisse zu respektieren und ein würdevolles Leben zu ermöglichen. Ein Großteil aller ärmlichen Mitarbeiter ist dabei in ambulanten Hospizeinrichtungen tätig. Ebenso ist jedoch auch die Arbeit in stationären Hospizen, Krankenhäusern, Alten- und Pflegeeinrichtungen sowie weiteren Lebenssorten möglich. Organisation und Verwaltung. Nicht selten wird man bei der Hospizarbeit mit Existenziellen, Fragen und der Kostbarkeit des Lebens konfrontiert. Auch wenn uns das Thema Sterben alle irgendwann einmal betrifft, so kommt nicht jedermann gleichermaßen damit zurecht. Doch es gibt auch viele andere Wege, sich in der Hospizarbeit zu engagieren, wie zum Beispiel 1. Koordinativaufgaben und Verwaltung, 2. Öffentlichkeitsarbeit, 3. Ehrenamt in Vorständen und politischen Gemeinden, 4. Durchführung von Infoveranstaltungen und Kursen, 5. Beratung und Unterstützung im Verein und 6. Finanzielle Unterstützung. Ebenso wie viele andere soziale Einrichtungen sind auch Hospizense auf Spenden und andere finanzielle Hilfen angewiesen. Eine weitere Möglichkeit, wie sich Soziale engagieren können. Spenden Sie direkt an ein bestimmtes Hospiz in Ihrer Nähe, an den Deutschen Hospiz- und Palliativverband e.V oder beteiligen Sie sich an einer Crowdfunding-Kampagne. So, jetzt spreche in Indonesien. Wie ist der Zustand älterer Menschen in Indonesien? Gesundheitsministerium, die Zahl der alten Menschen in Indonesien ist fast die gleiche wie die der alten Menschen in den G20-Ländern. Jakarta, nach Angaben der Zentralstatistiksekretariat oder BPS, gibt es derzeit 16 Millionen ältere Menschen oder über 65 Jahre. Dieser Betrag entspricht 5,95% der Gesamtbevölkerung Indonesiens, die mit 270,2 Millionen Menschen erfasst wird. Inzwischen wird allein in Indonesien die Zahl der älteren Menschen auf rund 80 Millionen geschätzt. So, welche Probleme haben alte Menschen in Indonesien? Basierend auf grundlegenden Gesundheitsvorkonstanten oder Riskestats im Jahr 2018 sind Bluthochdruck, Zahnprobleme, Gelenkkrankungen, Mundprobleme, Herz- und Schlafkrank die am häufigsten von älteren Menschen in Indonesien betroffenen nicht übertragbaren Krankheit. Infektionskrankheit umfassen Infektionen der oberen Atemwege oder ARI und Lückenstörungen. Zum Schluss, sich sozial zu engagieren bedeutet, den Blick über den Tellerrand zu wagen. In dieser Wirtschaft in Zahlen Tätigkeiten kommt man Menschen unterschiedlichen sozialen Gruppen zusammen. Man sieht sich mit Problemen und Konflikten konfrontiert, die es gemeinsam zu lösen gilt und an denen man letztlich selbst wächst. Teamfähigkeit ist damit nicht die einzige Schlusskomplemenz, die man im Rahmen eines sozialen Engagements erlernt. Konfliktfähigkeit, Emotionen, Entdecken und Eingeflechten werden oft genauso trainiert wie Offenheit, Verantwortung
und Ziel erlauben und das deckt nicht zuletzt auch das eigene Selbstbewusstsein. Auf diese Weise erwirbt man nicht nur wertvolle Kompetenzen, die in der Arbeit gefragt sind, sondern lernt fürs Leben. Das ist alles von mir. Vielen Dank. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guten Tag, Frau Mika und alle. Mein Name ist Putri Nur Amalia Vanita. Ich mache heute eine Präsentation zum Thema E-Book. In dem einige Punkte erklärt werden. Wie zum Beispiel 1. Die Definition von E-Book. 2. What is der Urheber des E-Books? 3. E-Books Extension. 4. Funktion und Zweck des E-Books. 5. Die Vorteile und Nachteile von E-Books. 6. Wie wirkt sich E-Books auf Deutschland und Indonesien aus? E-Book ist ein Buch in digitaler oder elektronischer Form, das im Allgemeinen bestimmte Informationen oder Richtlinien enthält. Dieses elektronische Buch kann von jedem Benutzer über elektronische Geräte wie Laptops, Desktop-Computer, Tablets und Smartphones gelesen werden. Der Erfinder der elektronischen Bücher oder E-Books ist der amerikanische Autor Michael Steinhardt und er ist der Gründer des Projekt Gutenberg, dem ersten Projekt, das E-Books frei über das Internet verfügbar gemacht hat. Er veröffentlichte E-Books, bevor das Internet existierte, über das ARPANET, das BBS-Netzwerk und Proper Server. Die ersten E-Books wurden in Klartextformat getippt und als Textdateien veröffentlicht. Hart tippte die meisten seiner frühen E-Books und verteilte sie dann von Freiwilligen. E-Books erschien erstmal im Jahr 2002. Im Jahr 2002 entstand die Idee eines E-Books dan als Hart in einem Supermarkt unterwegs war, verschiedene Orte zu besuchen. In einem Interview sagte Hart, er sei auf die Idee gekommen, als er im Supermarkt war, nachdem er Amerikas 200 Geburtstag gefeiert hatte. Hart tippte das Unabhängigkeitsskript auf einem Computer und dachte, etwas konnte bis zu 100 Jahre dauern. Und dann war das Projekt Gutenberg geboren. Die amerikanische Unabhängigkeitserklärung war das erste Dokument, das Hart in E-Book-Form produzierte. Derzeit ist das Projekt Gutenberg zu einer Online-Bibliothek mit mehr als 36.000 E-Books geworden, ausgenommen Bücher mit Urheberrecht. Die Funktionen von E-Book sind nämlich als Lernmittel und als Informationsmedium. Der Zweck des E-Books, nämlich Erleichterung der Herstellung von Büchern, Einsparung der Kosten für die Herstellung von Büchern, Erleichterung des Prozesses der Verbreitung von Informationen, Erleichterung des Lern- und Lernprozesses und Schutz der verbreiteten Informationen. E-Books hat Vorteile und Nachteile. Die Vorteile von E-Books nämlich prägnanter, haltbarer, billiger und umweltfreundlich. Für die Nachteile von E-Books nämlich kann nicht gehalten werden, kleinere Textgröße und macht die Augen schnell müde. E-Book haben in Deutschland sowohl positiv als auch negativ Auswirkungen. Der positive Effekt der Nutzung von E-Books ist, dass der Papierverbrauch reduziert werden kann und somit Natur in Klima gesund werden. Während es einfacher ist, Bücher zu verwenden,
sind E-Books auch eine gute Idee für die Umwelt und die Verwendung von E-Books kann ich Geld sparen. Für einen negativen Einfluss werden die Menschen häufiger auf Gadgets schauen, E-Books zu lesen und die Person weniger sozial zu machen und mit den Menschen sie herum zu interagieren. Auch die Nutzung von E-Books in Indonesia hat positive und negative Auswirkungen. Der positive Effekt ist nicht viel anders als in Deutschland. Die Nutzung von E-Books mit Gadget ist einfacher, weil wir viel Informationen und Wissen lesen können. Ohne viele Bücher mitschleppen zu müssen. Die Nutzung von E-Books wirkt sich auch negativ auf die Bildung aus, da manche Schüler dies für trivial halten und faul werden. Die Menschen werden sich auch mehr auf das Internet verlassen, als in Büchern nach Antworten zu suchen. Das ist meine Erklärung für dieses E-Book. E-Books sind also digital oder elektronische Bücher. Die von jedem Benutzer über elektronische Geräte wie Laptops, Desktop-Computer, Tablets und Smartphone gelesen werden können. E-Book haben sowohl positive als auch negative Auswirkungen. Negativeffekte entstehen durch übermäßige Nutzung von E-Books und Abhängigkeit von E-Books. Dan E-Books haben auch noch positiv für die Umwelt und die Zukunft. Wir als Menschen müssen E-Books klug verwenden, damit E-Books nicht viel negative Auswirkungen haben. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guten Tag, mein Name ist Syifa Miftahul-Jannah von Klasse M. Bei dieser Gelegenheit möchte ich eine Präsentation zum Thema Facebook präsentieren. Ich spreche über folgende Punkte. Nummer 1, was ist Facebook? Nummer 2, Vorteile von Facebook zum Deutsch lernen. Nummer 3, die Vorteile und Nachteile von Facebook. Und Nummer 4 ist Lösung. Derzeit sind soziale Medien sehr beliebt bei Menschen, sowohl bei Jugendlichen als auch bei Eltern. Mit sozialen Medien kann eine Person verschiedene Informationen über sich selbst hochladen, damit sie von anderen Benutzern gesehen werden können. Nicht nur das, soziale Medien können Worte bilden, die als Status über verschiedene Dinge bezeichnet werden. Das soziale Medien, das ich besprechen werde, ist Facebook. Genau wie andere soziale Medien ist auch Facebook bei den Menschen beliebt. Facebook ist eine soziale Netzwerkseite, die es Benutzern ermöglicht, mit anderen Benutzern auf der ganzen Welt zu interagieren. Neben der Möglichkeit, Nachrichten auszutauschen, kann ein Benutzer mit Facebook eine persönliche Seite erstellen, Freunde hinzufügen, Status erstellen und aktualisieren, verschiedene Arten von Inhalten teilen, Videoanrufe durchführen und vieles mehr. Abgesehen davon ist Facebook auch mit den Datenschutz-Tools ausgestattet, um einzuschränken, wer das Recht hat zu sehen, was sie teilen. Dann wie erklären Sie Deutsch mit Facebook? In diesem Fall kann Facebook auch zum Erlernen von Fremdsprachen wie Deutsch genutzt werden. Mit Facebook lernen Sie ganz einfach die Sprache, wie finden Sie Freunde aus Deutschland. Sie können Nachrichten austauschen. Mit so vielen neuen Vokabeln, die Sie bekommen, können Sie auch neue Freunde finden. Oder normalerweise machen Leute auf Facebook einen Status auf ihrer Seite, auf der sie sich gegenseitig kommentieren können. Auf diese Weise können sie Deutsch lernen und neue Freunde finden.
Und die Vorteile von Facebook. Facebook ist eine soziale Medien mit super kompletten Funktionen, die von Marktplätzen, Stellen angeboten, Gruppen oder Gemeinschaften, Seiten bis hin zu Spielen reichen. Dadurch fühlen sie sich Nutzer bei Facebook lange zu Hause. Und ausgewählten Diskussionsort. Die Anzahl der auf Facebook verstreuten Gruppen und Gemeinschaften macht es den Benutzern leicht, gemäß ihren Hobbys oder Leidenschaften zu diskutieren und zu lernen. Und Facebook kann ein Medium sein, um Fotos, Videos, Erlebnisse und andere interessante Informationen einfach und schnell zu teilen. Nachteile von Facebook. Facebook ist sehr nervig. Wir wissen, dass Mitarbeiter mehr mit ihrem Smartphone und sozialen Medien beschäftigt sind als ihre Freunde. Die Verbreitung von Hoaxes ist zu einfach. Facebook wird oft verwendet, um schlechte Nachrichten und begründete Falschmeldungen zu verbreiten. Benutzer müssen helfen, damit sie keine falschen Informationen erhalten. Lassen Sie nicht zu, dass Fehlinformationen zu Chaos, Spaltung und sozialen Konflikten führen. Und nicht wenige Menschen, die pornografische Inhalte verbreiten, entweder über ihren Status oder in Gruppen. Obwohl Facebook selbst hart war, indem es verschiedene entschlossene Maßnahmen ergriffen hat, von denen eine die Verhaftung der Täter ist, die das Video verbreitet haben. Um die Mängel von Facebook zu überwinden, können Sie die Zeit aufteilen, wann Sie arbeiten und Sie Facebook außerhalb der Arbeit nutzen. Um mit Chat-Nachrichten und verschiedenen Verbrechen auf Facebook fertig zu werden, müssen Sie weiterhin wachsam sein und nicht zu viel an Nachrichten glauben, bis Beweise aufgetaucht sind. Zusammenfassend ist die Facebook heute eines der beliebtesten sozialen Medien für junge Menschen. Jugendliche nutzen heute Facebook am häufigsten. Die Existenz von Facebook ist für die Menschen sehr hilfreich bei der Lösung sozialer Probleme, zum Beispiel wenn es schwierig ist, alte Freunde zu kontaktieren. Facebook hat viele Vorteile, zum Beispiel für den Verkauf. Dann kann man mit Facebook, wie gesagt, Deutsch lernen und sich Ausländern anfreunden, aber bei den vielen Mängeln, die ich erwähnt habe, müssen wir der Nutzung von Facebook weise und vorsichtig bleiben. Das ist alles von mir. Vielen Dank. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Verehrte Zuhörer und Frau Mega und liebe Freunde, in meiner heutigen Präsentation geht es um mein Deutschstudium. Und mein Vortrag besteht aus folgenden Teilen. Zum Ersten möchte ich über den Grund sprechen, warum ich Deutschstudium gewählt habe. Und dann möchte ich kurz die MBKM-Programm und meine Schwierigkeiten oder Probleme bisher erzählen. Und am Ende würde ich die Beziehung zwischen meinem Studium und meinem Traum eingehen. Und so komme ich zum ersten. Eigentlich, als ich in 3. Klasse bin, habe ich geplant, nach der Schule zu arbeiten. Ich habe sogar vorgehabt, zum FSJ zu gehen. FSJ ist freiwilliges Sozialjahr. Ja, weil ich durch die Studiengebühren eingeschränkt war. Und ich habe mich aber entschieden, mich zuerst für das Studium mit dem SNMPTN-FAD anzumelden. Ich habe damals gedacht, ich werde es zuerst versuchen. Es stellt sich heraus,
dass bei der Auswahl des SNMPTN-Pfads eine große Verantwortung besteht und gleichzeitig ist auch eine Corona-Pandemie passiert. Also ja, habe ich es genommen. Und dann in meiner Oberschule habe ich auch Deutsch gelernt. Und meine Schule ist auch PASH. Also PASH steht für die Initiative Schulen Partner der Zukunft. Und ich war auch das Mitglied. Also habe ich einen geeigneten Hintergrund, um das Studium zu nehmen. Und dann als nächstes möchte ich zum zweiten Punkt übergehen. Und dann über MBKM. MBKM ist ein von Ministerium für Bildung und Kultur oder Kemendikbud ins Leben gerufenes Programm, das darauf abzielt, Studenten zu ermutigen und verschiedene Wissenschaften zu beherrschen, um sie auf den Eintritt in die Arbeitswelt vorzubereiten. Eigentlich habe ich am Anfang dieses Programm sehr interessant gedacht, aber die Studenten können das gewünschte Fach nicht auswählen. Aufgrund des Zeitplans können wir nicht frei wählen die Fächer, die wir wollen. Die Fächer hat auch die Quoten. Wir müssen schnell die Fächer belegen, die uns interessieren, um sie zu bekommen. Wir müssen sogar lange aufbleiben, um sie zu überprüfen, ob die Fächer hochgeladen wurde oder nicht. Und dann, ich habe das MBKM-Programm im 3. Semester mitgemacht. Es gibt 2 Fächer, die ich gewählt habe, und zwar Management der Öffentlichkeitsarbeit oder Management Public Relation und Management der sozialen Medien oder Social Media Management. Davor hatte ich vor, ein Fach in frühkindlicher Entwicklungspsychologie zu belegen, aber ich habe meinen Plan abgesagt, weil es den gleichen Zeitplan gibt. Und die andere Problem ist, weil ich Deutsch gelernt hatte, bevor ich in die Vorlesung angetreten bin, bin ich vor der Startlinie gestanden. Aber bin ich stattdessen faul geworden. Ich habe nicht einmal aufgepasst, wenn die Vorlesung stattgefunden hat. Vom 1. bis zum 2. Semester habe ich wirklich keine Lust zu lernen, weil in beiden Semestern wir noch Deutsch A1 und A2 gelernt haben und ich fühle mich gelangweilt. Ja, das ist einer eigentlich der Gründe. Und dann beginnt die Lust im 3. Semester zu erscheinen. Ich habe mir wieder Motivationsvideos in YouTube angesehen, zum Beispiel Reisevideos in Europa, besonders in Deutschland, und Videos zum Thema Auslandsstudium und dann so weiter. Und ich habe auch ein Problem mit meinem Gedächtnis. Vielleicht. Ich kann mir etwas schnell merken, aber ich vergesse auch schnell. Ich weiß nicht, ob das bei anderen oft vorkommt oder nicht. Aber ich möchte ein Beispiel geben. Zum Beispiel, ich habe Arabisch so lang circa 3 Jahre, ja 3 Jahre gelernt. Wegen meiner Schule ist Pesantren übrigens. Und dort können Schulferien 2 bis 4 Wochen betragen. Und in den Schulferien habe ich überhaupt kein Arabisch gesprochen. Und wenn ich wieder in die Schule gegangen bin, habe ich die meisten arabischen Vokabeln vergessen. Also so wie mit Deutsch. Also brauche ich eigentlich Sprachpartner oder Sprachpartnerin, den oder die ich noch nicht gefunden habe bis jetzt. Aber als ich in der Oberschule gegangen bin, habe ich jeden Tag mit Deutsch gesprochen. Ich habe mit meinen Freunden und meiner Deutschlehrerin geredet. Also war ich mein Deutsch noch fließend damals. Und dann, jetzt gehe ich zum 3. Punkt über. Ich habe eine langfristige Ziele. Ich wollte eine Schule für soziale oder materielle benachteiligte Kinder oder Menschen bauen und ich möchte sehr wissen, wie das Bildungssystem in Europa ist. Und dann werde ich es mit der Kultur in Indonesien, der Situation und dem Zustand der Schule und ihrer Schüler später anpassen. Das Ziel ist, Kinder können etwas lernen und wählen, was ihnen gefällt, aber nicht etwas vernachlässigen, das gelernt werden muss,
wo alles sie zum Beruf führen kann, den sie erreichen wollen. Also, weil ich zuerst Deutsch gelernt habe, ist Deutschland mein erstes Ziel, das ich beobachten werde. Ich möchte Deutschlands Nachbarländer auch wie Niederländisch, Frankreich, Schweiz, Dänemark beobachten, das Bildungssystem zu wissen. Das wird eine ziemliche Herausforderung für mich eigentlich, erfordert nicht nur viel Mühe, sondern auch viel Geld. Also, ja, das war alles von mir. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit und vielen Dank. Assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hallo, guten Morgen. Mein Name ist Kansa Atef Handi Putra von Kelas M. Ich mache heute meine Präsentation zum Thema Alltag mit oder ohne Handy. Ich spreche über folgende Punkte. 1. Was ist ein Handy? 2. Alltag mit oder ohne Handy in Deutschland und Indonesien. Und 3. Positiv und negativ Auswirkungen. Jetzt werde ich anfangen. Ein Handy ist eine Kurzbezeichnung für ein Mobiltelefon. Es handelt sich hierbei um ein tragbares Telefon, das ortsunabhängig zum Einsatz kommen kann. Mit einem Handy lässt sich aber auch noch weitaus mehr machen, als einfach nur zu telefonieren. Das Telefonieren sollte selbstverständlich die Hauptfunktion eines Handys darstellen. Doch auch Funktionen wie SMS, Kalender und Wecker sollten in keinem Handy fehlen. Dies sind die ursprünglichen Standardfunktionen, mit denen jedes Handy ausgestattet ist. Im Laufe der Zeit hat sich der Markt für Handys stark weiterentwickelt. Scheinbar täglich kommen neue Geräte auf den Markt, die noch mehr Funktionen aufweisen. Die modernste Technik wird in die tragbaren Telefonen eingebaut und somit werden Funktionen wie Videoaufnahmen, Fotografie, Musikplayer, Spiele und Internetnutzung ermöglicht. Zahlreiche Handys sind heutzutage sogar individuell erweiterbar. In Deutschland, von 10 Menschen ab 14 Jahren in Deutschland oder 81% nutzen ein Smartphone. Das entspricht 57 Millionen Nutzer. Für die überwiegende Mehrheit sind Smartphones ein wichtiger und nützlicher Begleiter im alltäglichen Leben, wie eine aktuelle Bitkom-Umfrage ergab. 9 von 10 Nutzern oder 87% sehen in den mobilen Geräten eine große Erleichterung im Alltag. 3 von 4 oder 73% können sich ein Leben ohne Smartphone nicht mehr vorstellen. Aber Smartphones polarisieren auch, während sich 2 von 3 Nutzern oder 65% durch Smartphone andere Menschen näher fühlen. Beklagen 8 von 10 oder 78%, dass Menschen durch die zunehmende Smartphone-Nutzung immer weniger miteinander reden würden. Inzwischen in Indonesien, der Minister für Kommunikation und Information, Johnny G. Plat, sagte, die Zahl der Smartphone-Besitzer oder Smartphones in Indonesien habe 345,3 Millionen erreicht, mehr als die Gesamtbevölkerung von 271,35 Millionen. An einem Tag kann der Zugriff der Indonesier auf Mobiltelefon 8 bis 11 Stunden erreichen. Veränderungen in der Medienstruktur in Indonesien, insbesondere mit der zunehmenden Nutzung von Mobiltelefonen, haben den Zugang und die Nutzung digitaler Internetmedien bei Kindern und Jugendlichen verändert, die dazu neigen,
Personalcomputer für den Internetzugang in Internetcafés und Schulcomputerlabor zu verwenden, Laptop zu Hause und vor allem Handys oder Smartphone im Alltag. Kinder und Jugendliche haben 3 Hauptmotive für den Zugriff auf das Internet: Informationen zu suchen, mit Freunden in Kontakt zu treten und sich zu unterhalten. Die Informationensuche wird oft durch Schulaufgaben vorangetrieben, während die Nutzung von sozialen Medien und Unterhaltungsinhalten von persönlichen Bedürfnissen bestimmt wird. Positiv und negativ Auswirkungen. Der größte Vorteil der Smartphone-Nutzung ist die Multifunktionalität des Gerätes. Neben der Verwendung als Telefon, Datenspeicher, Kamera, Uhr und vieles mehr ist es eine Tür zur großen weiten Welt des Internets. Das Präsen des Smartphones im alltäglichen Leben lässt zwar zahlreiche Alltagssituationen über wenige Klicks, ist aber gleichzeitig eine sichere Quelle für Ablenkung. Der ständige Strom von Informationen, die über die Mobilgeräte die Nutzer erreicht, macht den Griff zum Handy fast schon zum Zwang. Durch ein Leben mit Smartphone fällt es immer schwerer, die volle Aufmerksamkeit auf die Sache zu richten, die man gerade tut. Wer achtsamer und bewusster leben möchte, der tut das besser ohne Smartphone. Zum Schluss möchte ich sagen, ein Leben ohne Smartphone ist auch heute gut möglich. Autos haben Navigationsgeräte und Dinge wie E-Mails, News und Social Media können auch in Ruhe zu Hause erledigt werden. Menschen ohne Handy entscheiden sich ganz bewusst gegen das Smartphone und für die Vorteile, die dadurch entstehen. Ein Leben ohne Handy reduziert Stress, schafft ein bewussteres Leben und verbessert die Kommunikation. Dennoch können die schlauen Handy in unserem Leben hilfreich sein, Vorteile bieten. Wer darüber nachdenkt, sein Smartphone abzuschaffen, weil zum Beispiel eine ständige Erreichbarkeit Stress verursacht, der sollte die eigene Handynutzung hinterfragen. Ein bewusster Umgang mit Computer, Tablet, Fernseher und auch dem Smartphone ist wichtig. Klare Grenzen, wie zum Beispiel feste Zeiten für die Nutzung der Geräte, können helfen, Qualität statt Quantität in die Nutzung bringen. Das ist alles von mir. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Hallo, guten Tag, mein Name ist Indianeka Saputri. Ich bin Studentin an der Staatlichen Universität von Yogyakarta. Ich mache heute eine Präsentation zum Thema ist Schüleraustausch. Ich spreche über folgende Punkte. Die erste Punkt ist Definition Schüleraustausch. Zweite Punkt, wer kann einem Schüleraustausch teilnehmen? Dritte Punkt, wann starte ich in mein Auslandsjahr? Vierte Punkt, wie lange sollte mein Schüleraustausch sein? 5 Punkte, was kostet ein Schüleraustausch? Die erste Punkt ist, was ist Schüleraustausch? Schüleraustausch, das bedeutet, für eine gewisse Zeitspanne in einem anderen Land die Schule zu besuchen und für diese Zeit vor Ort in einer Familie des jeweiligen Landes zu wohnen. Definition Schüleraustausch. Schüleraustausch, das bedeutet für eine gewisse Zeitspanne in einem anderen Land die Schule zu besuchen und für diese Zeit vor Ort in einer Gastfamilie zu wohnen. In vielen Schulen wird ein Schüleraustausch übrigens gefordert und organisiert, aber eben leider nicht in allen. Meistens wird ein Schüleraustausch in der 9. oder 6. Klasse angestrebt, manchmal aber auch schon früher. Schüleraustausch gibt es schon seit vielen Jahren und hat für dich als Schüler durchaus eine ganze Menge Vorteile. Wer kann einem Schüleraustausch teilnehmen?
Schüleraustausch bedeutet ein Jahr lang im Ausland zu leben und zu lernen. Unbezahlbare Erfahrungen zu sammeln und neue Freundschaften zu schließen. Teilnehmen zu können, musst du 12 bis 18 Jahre alt und Schüler einer weiterführenden Schule in Deutschland, Österreich und der Schweiz sein sowie einen ausreichenden Notenschiff haben. Wann starte ich in mein Auslandsjahr? Abhängig vom gewählten Land kannst du im Winter, Januar oder Februar, im Frühjahr, April oder im Sommer, Juli, Augustus, September ausreisen. Wie bei uns auch startet das Schuljahr in unseren Ländern nach den großen Sommerferien. Beachten musst du nur, dass die Sommerferien auf der Südhalbkugel im Dezember und Januar liegen. Das Schuljahr fängt dementsprechend dort Ende Januar oder im Februar an. Wie lange sollte mein Schüleraustausch sein? Du hast die Wahl, du kannst ein ganzes Jahr bei bestimmten Programmen sogar bis 2 Jahre im Ausland verbringen oder je nach Land auch nur für ein halbes Jahr bzw. für 3 Monate einen Schüleraustausch machen. Je länger du dich in deinem Gastland aufhältst, desto intensiver kannst du natürlich die Kultur dort kennenlernen. Auf der anderen Seite kann es aber auch sein, dass sich in kürzerer Austausch besser in die hiesige Schulaufbahn integrieren lässt und du kein Jahr wiederholen musst. Das musst du vorher auf jeden Fall mit deiner Schule abklären. Was kostet einen Schüleraustausch? Die Kosten für einen Schüleraustausch unterscheiden sich je nachdem, in welches Land man fährt und welche weiteren Kosten wie Flug oder Versicherung im Preis bereits enthalten sind. Es lohnt sich also durchaus bei den Austauschorganisationen etwas genauer hinzuschauen, was im Programmpreis alles drin ist. Die Kosten für einen Schüleraustausch in Kanada, Irland, den USA, in Neuseeland oder Australien sind meist höher als die eines Austauschprogramm in England, Frankreich, Italien oder Ungarn. Mit 2.000 Euro bis 3.000 bis Preisberatung sehr groß. Es gibt aber auch zahlreiche Stipendienprogramme, finanzielle Förderungen und Kreativmöglichkeiten, die Kosten für ein Auslandsjahr zu senken. Ein Schülertauschprogramm in Indonesia ist ein Programm, das Schülern und Studenten ermöglicht, Lernerfahrungen an anderen Schulen oder Universitäten zu sammeln. Im Allgemeinen findet der Studentenaustausch zwischen Bildungseinrichtungen in 2 verschiedenen Ländern statt, mit einer Mission, sich gegenseitig mit der Kultur des jeweiligen Landes bekannt zu machen. Die Durchführung des Schüleraustauschs im Ausland in Indonesien wird in der Regel durch Stipendien mit Bedingungen begleitet. Einige dieser Programme sind geschlossen, was nur an bestimmte Schulen vergeben wird, und einige haben eine offene Registrierung. Organisatoren sind in der Regel staatliche und private Einrichtungen mit Bildungsursprung. Einige dieser Institutionen sammeln aus Indonesien und einige aus dem Ausland, wo der Studentenaustausch stattfinden wird. In der Regel stellen die Veranstalter Stängel und oder Unterkunft für jeden Teilnehmer zur Verfügung. Die 2 wichtigen Starten, die sie seit Beginn der Realschule verbreiten können, sind Schulnoten und gutes Fremdsprachkenntnisse. Diese beiden Dinge eröffnen ihnen Möglichkeiten für Studentenaustauschprogramme, Stipendien und die Immatrikulation. Wie bereits erwähnt, hat jedes Programm unterschiedliche Anforderungen. Achten Sie genau auf die Anforderungen und wählen Sie das Programm, das am besten zu Ihren Interessen, Talenten und Fähigkeiten passt. Die Schüleraustauscherfahrungen wird Ihnen sicherlich eine Aufschluss reichen. Das ist alles von mir. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.